Bonjour aus dem Europaparlament vu Bresel. Ich sinn haut heimat engem Gercht, well nämlich am Parlament vu Bresel eng speziell Manifestation ass anwer Manifestation vun de Frën vun de Bicher an vun eisen Bibliotheken, well d'Lesen an Kultur Bicher Geschichten jo zu eisem europäischen DNA geheieren. An sinn haut hei mat engem Herr de Reding heescht. Das ke Witz, den er net Familie mat mir méi en hecht Jean-Marie Reding, hin als Vizepräsident vun der Assoziation vun de Lützeburger Bibliothekären. He vertritt also Lützeburg ha am Europaparlament bei der Ausstellung. Lo warch awer bas erstaunt. Wie Speiech kommen sie fir run. Well fir michch sinn bësselchen traditionelle Mënsch, Bibliothekär, Bibliothek, dat heecht Bicher. Wie ich do roverkom, gouf ich vun engem Roboter empfangen. Wat das da lass? Maja, Madame Reding, das so. Sie rächen mat, dat überall Infrastrukturen sinn, an dat die Bibliotheken a ganz viele Länder ganz gut verdeelt sinn. Aber an Infrastrukturen do sinn, an das Raum do, da soll Türen vun Haut, et geht nämlich bei den Roboteren, geht et Trms, fir den Jonken, Kanner, de Dank zu hole, fir Computer, auch fir Roboter, an auch fir die ganz banal Codierungsgeschichten, fir dat zu holen. Dofir hullen se Bibliotheken, weil die ginn davon aus, dat die Raum dofir hunn, fir dat können unzubieden, weil dat sos an der Ortschaft oder an der Gemeng, dem no wie groß oder wie klein, dat net kann gemach gin. An dofir se vun eng Roboter empfang gin, mich kann ich immer noch garantiieren, aber dat immer als Core Business, wie se seht, Print is still king, mir bleiben immer noch bei de Bicher, an och mat den E-Booken, du as och nach immer as de Kleinsegement, ich kann nicht beruhigen, de Print gedruckte Buch bleibt nach do. Ja, méi eigentlich mëchet jo sinn, well Bibliotheken apart dat Bicher geht an dat gedréckten Furt, wäre jo immer do fir d'Wissensvermittlung. An haut ginnet eben aner Meiglechkeeten wie leng dat gedréckten Buch fir Wissen ze vermitteln. Dofir kann ich mir firstellen, dat Bibliotheken auch fir die jung Generation bisselchen méi Animation brauche, fir dat déi ugezogin. Wéi mat dat an Ärer Bibliotheke? Ganz fortschrittlich gi es so, es geht so weiter, dass an dänische Bibliotheken so Konzern hat, für die Jugend schon zu zählen. Ob die andere Aderweise geht hin in Medien, weil man mit der Probleme mit der Jugend zum Beispiel in anderem Hund, dass ab 12 Jahren nicht mehr gerne lesen, medischer sind da eine Ausnahme, mehr ich das Jungen, und die probieren sie mit audiovisuellen Medien. Das heißt, früher, Lomanner, CDen, Kassetten, Videoen, für die Jugend bei der Bibliothek zu halen, für wann sie später rumkommen, dem Moment als ältere schon sogar oder als Erwachsene, für dann einfach mehr traditionell zu lesen. An die Lesförderung geschwert, die besonders bei den Kanner ersetzt, und dafür haben wir die öffentliche Bibliotheken, weil das sind die mit den Kannerabteilungen, für die Jugend, für die Kanner zu animieren, zu lesen, weil sie das nicht besser können, so eine Art von Training, weil sie noch nicht weit am Leben kommen. Das auch dadurch kriegen sie eine Art Vokabular und so weiter, den sie sich untrainieren, an den verschiedenen Sprachen zu Lützeburg, was extrem wichtig ist. Wissensvermittlung. Lo huet den Herr Jean-Marie Reding, wie wir als begéint hun, ma ein Kret gin vu Lützeburg. Ich weiß nicht, demol hei. Wann der déi guckt, do gesit dat et am Fungerhol net ganz gerecht ass, wat zu Lützeburg leeft. Well et gi Plätzen, Staat, de Süden, Musel, do ginnet nawel Bibliotheken. Ma de Recht vum Ländchen ass Weis. Ja. Wat mamer do, well das jo, wann Dir so, wir müssen Jugend unsehen, wir müssen denen allen Leid oder denen Leid am Erwursenenalter die Möglichkeit geben, für bichere rund zu kommen, Bicher zu échanger. Das ist ja flott, wenn in so Buch kann sicher gehen und nicht zurückbringt, an den Neid kriegt. Aber das geht aber nicht auf viele Plätze am Land. Was machen wir da? Wir gucken
Also wir haben natürlich die ganz viele Gründungen von Vereinsbibliotheken, die da besonders am Norden vom Land tut, wo da ganz viel Benevolat, was von der Leute tut für einen Ort, die engagiert sind, und da haben wir auch engagiert Eltern, die wollen, dass hier Kinder lesen, die sich dafür ersetzen, dass eine Bibliothek könnt. Dann haben wir schon von der Basis hier Leute, die so mädet. Wenn ich dann aber heinz bei einem Bürgermeister gerufen habe, wie zum Beispiel am Kanton Reden, den aber eitel ist, an die gesagt hat, wir sind absolut überzeugt, für so eine Dorfbibliothek abzureden, für das als Kinder außerhalb von der Schule Fried umlesen, fanden an der Bibliothek, dann hat der Bürgermeister gesagt, da kommt aber rum, wenn der Mesur können versprechen. Und das ist an dem Moment, wo dann der Staat dann meistens in Urreiz geht, an Form von Subsidien, mehr Möglichkeit gibt für so Grundbibliotheken, die Kriterien nicht zum, aber wenn die Kriterien respektiert, und der macht das relativ schön, dann unterstützen wir das mit Suchen, und dann könnte Benevolat mit dabei, und dann könnt meistens die Gemeinde dann entgehen, für vielleicht eventuell auch eine Person zu bezahlen. Aber wenn es nicht mehr 4 oder 6 Stunden fort sind, das ist schon ganz wichtig und ganz viel da wert. Ja, mit das Buch an Wissen an unseren Dörfer, an unsere Städte sind. Ich fand das auch immens wichtig, weil auch als Geschichten, die ja zu unserer Kultur gehören, sie wird die Lützeburger Geschichten oder die von der französischen oder der englischen oder der deutschen Kultur, das sind Leute den Zugang dazu haben. Ich fand das immens wichtig und dafür merci für die Arbeit, die da legt. Merci auch, dass ihr an das Europaparlament kommen seid, für zu sagen, also es gibt nicht nur eine Ökonomie, als Europa ist auf Kultur gebaut, und auf Diversifizität von der Kultur. Nicht nur eine Kultur, mit die vielen Kulturen, und das ist ja am Anfang geholt als großer Reichtum. Also merci für die viel freiwillig an professionelle Bibliothekären, die dafür sorgen, dass wir das auch für können treiben. Merci vielmals, Madame Reding, dass ihr mich empfangen habt. Danke.